Ach du meine Güte! Ich, ich, ich sagte Athena! Was tobst du denn herum am helllichten Tag? Warum schläfst du denn nicht? Ach, ich kann nicht schlafen, Opa. Ich muss doch noch weiter singen üben. Ich muss noch viel üben, um eine große Sängerin zu werden. Ja, du hast natürlich recht, denn viel üben ist bestimmt sehr wichtig. Aber, aber man muss doch auch mal schlafen. Ach, bitte, bitte, Opa. Kann ich nicht noch ein bisschen singen üben, bevor ich schlafen gehe? Bitte. Na gut, na gut, wenn du willst, mein Spatz. Ich werde dir sogar helfen. Oh, danke, dann hilf mir bitte. Gut, also, die großen und berühmten Sängerinnen, die singen nicht immer nur laut. Du musst doch üben, wie man leise singt, ja? So, lass mal hören. Ja. Sing mir das Ganze bitte noch mal vor. Doch diesmal musst du einfach ein klein bisschen leiser singen. Mach ich. Na los, fang an. Wollen wir mal sehen. Skubli-dubi-dai, Skubli-dubi-dai, Skubli-dubi-skubli-dubi-dai. Sehr gut, sehr gut, ganz klasse. Und jetzt versuch's noch leiser. Leiser? Ja. Ähm, na ja, gut, leiser. Skubli-da-da-da-dai, Skubli-da-da-da-da-da-dai. Ja, gar nicht schlecht, Athena. Und jetzt noch ein bisschen leiser als eben. Leiser? Ja. Na ja, gut, in Ordnung. Dopp-dopp-dai, Skubli-dubi-skubli-dubi-dai. Ja, gut. Das war fast perfekt. Und jetzt sing noch mal ein bisschen, ein ganz klein bisschen leiser. Noch ein bisschen leiser? Mach ich. Perfekt, perfekt. Du hast es. Das war spitze. Leise. Üb einfach noch ein bisschen leise singen vor dem Schlafengehen. Ja, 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 ja. Ja, mach ich, Opa. Ich hoffe, ich kann bald ganz, ganz doll singen. Und ich hoffe, ich kann bald ganz, ganz doll schlafen. Ach, ist das schön. Ach, diese tiefe Stille. Hey, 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 hey. So haben wir aber nicht gewettet, Athena. Beruhig dich. Ja. Was soll's? Tja. Also ich fürchte, ich muss doch was anderes mit dir üben. Leise singen haut nicht hin. Was denn, Opa? Klar, schlafen. Du wirst niemals eine große Sängerin, wenn du nicht genügend Schlaf kriegst. Du meinst, auch große Sängerinnen müssen mal schlafen? Das kannst du mir glauben. Jeder braucht irgendwann mal seinen Schlaf. Sogar Opas wie ich. Na, komm her. Kuschel dich einfach hier unter meine Federn, mach deine kleinen Eulenaugen zu und schlummere ihnen über ins Traumlein, mein Kleines. Mach ich doch. Klar, Opa, wenn du das sagst. Schlaf gut. Ein Schatz, wenn sie schläft. Endlich Ruhe.